Seit Generationen haben die gewitzten und listigen Goblins-Kesans in Frieden gelebt. Obwohl einige ihres Volkes sich während des Zweiten Krieges den marodierenden Orks anschlossen, haben die meisten Goblins während der zahlreichen Konflikte zwischen Allianz und Horde ihre Neutralität bewahrt. Das von korrupten, doch äußerst wohlhabenden Handelsprinzen regierte Volk schuf sich auf den Inseln der südlichen Meere ein wahres Paradies. Und mit Hilfe ihrer genialen Ingenieurskunst und riesigen Handelsflotten machen die Goblins ihre Inselhauptstadt Kisan zu einem technologischen Weltwunder. Doch nun, wo die Elemente sie ihren Zorn spüren lassen, wird das mechanische Paradies der Goblins auf die Probe gestellt. Denn schon bald wird das Schicksal sie zwingen, in einem Konflikt Farbe zu bekennen, der die Zukunft der Welt zeichnen wird.